Deine eigenen Gedanken lassen Dich nicht in Ruhe einschlafen? Viele Menschen, vielleicht auch Du, können nicht einschlafen, denn immer wieder gehen ihnen Begegnungen mit anderen Menschen durch den Kopf, die sie nicht verstehen oder deren Verhaltensweisen, deren Aussagen sie nicht verstehen. Gespräche werden im Kopf immer wiederholt, ausgeschmückt, verändert. Und meist fühlt man sich selbst dabei oft unverstanden oder sogar hintergangen, Schlecht behandelt, ausgenutzt. Das Gedankenkarussell dreht sich um den Punkt, was hätte ich oder der, die andere anders machen, anders sagen sollen. Wenn Du Dich darin wiederfindest, höre die nachfolgende Meditation öfter an. Sie löst diese Blockade nachhaltig auf. In dieser Einschlafmeditation bringst Du das Gedankenkarussell aus Groll, Ärger, Stress, passiver Aggression und schlechten Gefühlen in Bezug auf andere Menschen zum Stillstand. Niemand außer Dir kann diese Arbeit tun. Du gewinnst dadurch Deinen inneren Frieden zurück und ganz nebenbei werden sich die Beziehungen zu anderen Menschen verbessern. Der erste Punkt ist, egal wie lange Du noch darauf herumkaust, es wird nicht besser. Deshalb gehen wir jetzt einen anderen Weg. Wir tauchen in dieser Einschlafmeditation tief in unser Unbewusstes und lösen die Situation nachhaltig auf. Falls es nicht beim ersten Mal gelingt, dann wiederhole diese Meditation, bis Du frei von diesen lästigen Gedanken bist. Und Du wirst sehen, dass Du nicht nur die Beziehung zu anderen Menschen verbesserst, sondern nach und nach solche Situationen überhaupt nicht mehr auftreten. Und nun beginnt die Meditation. Mach es Dir bequem im Sitzen oder im Liegen, wie es Dir angenehmer ist. Hauptsache, Du wirst in der nächsten halben Stunde nicht gestört. Denn wir werden auf einer tiefen Ebene im Unterbewusstsein Gedanken, welche Dich am Einschlafen hindern, nachhaltig auflösen. Achte genau auf meine Anweisungen, um den größten Nutzen aus der Meditation zu ziehen. Atme im Rhythmus mit, wenn ich einen Rhythmus ansage. Mit dem Atemrhythmus zieht bereits Frieden in Deinen Körper, Dein Gehirn, Dein Herz ein. Das geschieht ganz automatisch. Und damit kann sich Dein Unterbewusstsein öffnen und verändern. Denk jetzt an einen Menschen, mit dem Du nicht im Reinen bist, der Dir nicht aus dem Kopf geht. Oder denke an Dich selbst, wenn Du gerade mit Dir selbst nicht eins bist und Dir selbst nicht vergeben kannst. Einatmen Ausatmen Einatmen Ausatmen Ausatmen Einatmen Dein Herzschlag beruhigt sich, während Du im Rhythmus atmest. Ausatmen Entspannung beginnt sich auszubreiten in Deinem ganzen Körper. Ausatmen Während Du jetzt Deinen Atem beobachtest Einatmen Die Luft strömt kühl durch die Nase ein Einatmen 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 Ausatmen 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 Einatmen Ausatmen Einatmen Ausatmen Einatmen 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 Ausatmen Einatmen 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 Kannst Du Deine Schultern fallen lassen Einatmen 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 Stell Dir die Fragen Ausatmen Wie fühle ich mich frei in Deiner glücklichen Beziehung Einatmen Ausatmen Ausatmen Einatmen Wie sieht mein Leben aus? Einatmen In glücklichen Beziehungen Ausatmen Einatmen Ausatmen Ausatmen Lass Dich ganz von dem Gefühl der glücklichen Beziehungen durchdringen Ausatmen Stelle Dir das Gefühl als Mantel vor Der Mantel der glücklichen Beziehungen Ausatmen In dem Du Dich ab sofort jederzeit kleiden kannst Und aus diesem Mantel gehst Du durchs Leben Einatmen Genieße das warme Gefühl der Geborgenheit Sicherheit In diesem Mantel Einatmen Und atme weiter im Rhythmus Aus dem Atemrhythmus verankert das wundervolle Gefühl in Deinem Unterbewusstsein Ausatmen In Deinem Körper Ausatmen Einatmen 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 Und falls Du jemals daran zweifeln solltest, dass glückliche Beziehungen für Dich möglich sind, ziehe diesen Mantel an Ausatmen Und fühle Dich hinein in das Gefühl Einatmen Ausatmen Du atmest weiter in dem Mantel der glücklichen Beziehungen gehüllt Ausatmen Stell Dir vor, Du gehst in dem Mantel einen kleinen Waldweg entlang Ausatmen Ausatmen Es ist still im Wald Sehr friedlich Atmen Ein Vögel zwitschern Ausatmen Der Wind rauscht in den Wipfeln der Bäume Einatmen Ausatmen Einatmen Riechst Du den Duft des Waldes? Ausatmen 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 Du gehst leicht bergan Durch einige sanfte Wegbiegungen Ausatmen Und schließlich siehst Du kurz vor Dir ein kleines Waldhaus Ausatmen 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 Aber keiner ist da Aber keiner ist da Ausatmen Ausatmen Du trittst ein In Deinem Mantel der glücklichen Beziehungen gilt Ausatmen Du siehst niemanden in der Hütte Du siehst niemanden in der Hütte Nur eine Treppe Die nach unten führt Ausatmen Ausatmen Neun Neun Einatmen Acht Ausatmen Sieben Sechs Fünf Vier Drei Zwei Eins Nun Bist Du unten angekommen Und stehst in einem schönen grünen Garten Da kommt langsam auf Dich ein anderer Mensch zu Kennst Du ihn? Oder bist Du es selbst ein Spiegelbild von Dir? Du schaust genau hin Wer ist es? Atme langsam weiter während Du ihn anschaust Und er dich herschaut Und er erkennt, wo ihr einander Schmerz zugefügt habt Obwohl Du nicht die Absicht hattest Du sagst zu ihm Es tut mir leid Ich erkenne, was ich getan habe Bitte vergib mir meine bewussten und unbewussten Fehler Immer noch hast Du den Mantel der liebevollen Beziehungen an Er schützt und behütet Dich Während Du zu dem anderen Menschen oder deinem Spiegelbild sagst Ich liebe Dich Ich liebe Dich Fühle dabei dein Herz Leuchtet es Strahlt es Einatmen Einatmen Achte auf Deinen Atmen Einatmen Einatmen Und fühle dein Herz Einatmen Ausatmen Einatmen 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 Schließlich Schließlich hast Du das Gefühl Es ist genügend Herzensenergie geflossen Und Du trennst mit Deiner Handbewegung die Schnur Die sich wieder aufrollt Und in Deiner Brust ihren Platz findet Einatmen Und nun sprich laut Ich bin frei und verbunden Ich erlaube mir, alles loszulassen, was mich daran hindert, in glücklichen Beziehungen zu leben Danke Und Du atmest im Rhythmus, denn der Rhythmus verankert diese Sätze tief in Deinem Unbewussten und eröffnet Dir ein neues Lebensgefühl Ich bin frei und verbunden Ich bin frei und verbunden Ich erlaube mir, alles loszulassen, was mich daran hindert, in glücklichen Beziehungen zu leben Danke Ich bin frei und verbunden Ich erlaube mir, alles loszulassen, was mich daran hindert, in glücklichen Beziehungen zu leben Danke Und nun lässt Du los und gibst die neue Information an das Feld aller Möglichkeiten ab Es ist möglich, dass Du jetzt siehst, wie Du selbst Deine Beziehungen gestaltest Sodass sie ab sofort voller Liebe sind Du bedankst Dich bei Deinem Gegenüber oder bei Deinem Spiegelbild Und die Gestalt geht wieder in den Garten hinein Und die Gestalt geht wieder in den Garten hinein Einen verschlungenen Pfad entlang Du atmest weiter im Rhythmus Du lässt dabei alle Riste von Sorgen und Problemen los, die Dich daran hinderten In der Vergangenheit in glücklichen Beziehungen zu leben Streife sie von Dir ab Lass sie gehen, wohin sie mögen Lass sie sich auflösen Während Du atmest Während Du atmest Du gehst ohne diese Sorgen, Bedenken, Probleme So frei und unbeschwert und glücklich durch Dein Leben Angelechts Dich Dich Untertitelung des ZDF, 2020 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 Nun wendest du dich wieder der Treppe zu, die nach oben führt Während ich von 1 bis 10 zähle, steckst du die Treppe nach oben, Stufe für Stufe Und du weißt, du kannst jederzeit an diesen friedlichen Ort zurückkehren, im Mantel der liebevollen Um die Schale deines Herzens mit Liebe zu füllen, um dir und anderen zu vergeben, denn ihr wolltet alle nur das Beste Und das Leben ist so viel leichter im Gefühl der Liebe und Dankbarkeit Nun gehst du die Treppe wieder nach oben, 10 10 9 9 8 7 7 8 8 8 8 8 8 9 9 10 10 10 10 Genieße das Gefühl, welches du gerade hast. Du schaust dich im Zimmer um und du weißt, dass du geborgen an einem friedlichen Platz bist und lässt dich in einen erholsamen Schlaf gleiten. Du schläfst diese Nacht im Mantel der liebevollen Beziehungen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017